Nehmen Sie bitte mein Formular, bitte. Bitte nehmen Sie mich als erstes. Bitte nehmen Sie mich als erstes. Gehen Sie bitte zurück! Zurück, bitte! Beruhigen Sie Bitte sich. zurückgehen! Gehen Sie bitte zurück! Bitte, nehmen Sie meinen Antrag an. Warum? Sind wir etwa verwandt, dass ich Ihren Antrag zuerst annehmen sollte? Ich möchte Sie alle bitten, ruhig zu bleiben. Wir kümmern uns um jeden Einzelnen. Kommen Sie einer nach dem anderen. Jeder kriegt seine Chance. Wenn Sie sich vordrängeln, nehmen wir Sie nicht auf. Kommen Sie, ab in die Schlange, alle zusammen. Los! Warten Sie nicht auch geduldig, wenn Sie Geld abheben wollen? Hier läuft das genauso. Wenn Sie wollen, dass wir Ihren Antrag annehmen. Ungeduldiges Pack. Ich bitte die Frauen, nach vorne zu kommen. Hey, aber... Ruhe. Aber, Kommen Sie, Ihr Antrag bitte. Geben Sie mir Ihren Antrag, bitte. Wie heißen Sie? Alka. Entschuldigung, bitte stellen Sie sich an. Ja. Ha. Verzeihung. Hier, bitte, mein Antrag. Ich hätte sehr gerne einen Laden in diesem klimatisierten Gebäude. Wissen Sie, ich habe Großes vor. Sind Sie jemand ganz Besonderes? Berühmt oder eine ganz große Nummer? Hören Sie auf, Unsinn zu reden. Stellen Sie sich an. Irgendwie kommt mir der Typ da bekannt vor. Warum zwinkern Sie mir zu? Stellen Sie sich bitte an. Versuchen Sie nicht, mich zu beeinflussen. Nein, Sie verstehen nicht. Ich will einen Laden. Ich habe keine Zeit, in der Schlange zu stehen. Ich habe kleine Kinder. Aber Sir, jeder hat hier doch kleine Kinder. Oder ist das nicht so? Also jetzt kommen Sie mir bitte nicht so. Warten Sie, bis Sie dran sind. Nein. Das geht nicht. Ich muss unbedingt einen Laden kriegen. Hören Sie bitte. Sagen Sie mir, was ich tun soll. Ich habe sehr viel Geld. Ich gebe Ihnen so viel Sie wollen. Was ist denn los? Hey. Stimmt. Nee. Sie, geben Sie hier bitte nicht so an, ja? Ich habe mehr Geld, als Sie in Ihrem ganzen Leben verdienen können. Wenn Sie uns so kommen, kriegen Sie nichts. Verstanden? Stellen Sie sich einfach bitte an. Der Kerl will hier ehrliche Regierungsangestellte wie uns bestechen. Kommen Sie jetzt. Stellen Sie sich am Ende der Schlange an. Und nehmen Sie einen Antrag. Los. Schnell. Ab in die Schlange. Ich will einen Laden. Sag mal, verrat mir mal was. Weiß jemand in der Familie außer mir von dem Betrug? Nein, warum fragst du? Ich frage, weil, wenn die Familie es erfährt, werden sich alle Sorgen machen. Das wird nicht passieren, Payal. Lucky und ich haben einen Plan, um die Sache zu klären, bevor Raghuveer wiederkommt. Wow. Hey, Badu, erzähl mir bitte von eurem Plan. Ich möchte euch helfen. Vielleicht könnt ihr mich ja gebrauchen. Ihr wisst doch bereits, dass ich in dieser Sache unschuldig bin. Macht mich bitte zu einem Teil eures Teams. Ich helfe euch. Ich will doch auch nicht, dass Raghuveers Ruf beschmutzt wird. Was ich dir jetzt sage, darfst du niemandem erzählen, verstanden? Das mache ich nicht. Lucky hat zusammen mit Ajay und Jitesh einen Plan ausgeheckt und will im Dorf das Gerücht verbreiten, dass ein klimatisiertes Einkaufszentrum eröffnet wird. Wenn die Dorfbewohner das hören, werden sie Ladenflächen mieten wollen. Und? Wir glauben, dass wir so die Person, die Bestechungsgelder annimmt, schnappen können. Die Person wird sie bestechen wollen. So wird Lucky die Person finden, die beim Jahrmarkt Schmiergeld gezahlt hat. Und so finden wir denjenigen, der die Bestechung angenommen hat. Oh.
Das ist ein sehr guter Plan. Oh Gott, wenn jemand meinen Namen nennt, bin ich dran. Bardot wird mich fertig machen. Ich muss ihren Plan durchkreuzen. Trink deinen Tee und isst das Gebäck. Entschuldige, dass ich keine Samosas gemacht habe. Oh, weißt du, Bardot, wir haben uns so verquatscht, dass ich vergessen habe, dass Latou heute früher von der Schule kommt. Geh und servier meiner Mom und Kamla Tee und Gebäck. Ich gehe nach Latou sehen. Wir sehen uns. Sie sind fertig? Der Nächste, der Nächste. Wessen Foto ist das? Sie wollen einen Laden? Wissen Sie, nur 4 oder 5 Leute werden hier einen Laden bekommen. Wenn Sie dran sind, werden die 4, 5 Läden bereits weg sein. Sie kriegen nichts. So läuft das hier. Warum? Sind Sie Regierungsangestellter? Helfen Sie mir. Das kann man so sagen. Hey, hören Sie zu. Ich will unbedingt einen Laden. Wenn Sie unbedingt einen Laden wollen, dann kann ich Ihnen dabei helfen. Wie wollen Sie das tun? Haben Sie Geld? Ja, das habe ich. Ich kann Ihnen geben, so viel Sie wollen. Also gut. Dann tun Sie, was ich Ihnen sage. Was, wenn Sie mit meinem Geld abhauen? Wieso sollte ich Ihnen trauen? Sind Sie von gestern? So läuft es hier nun mal. Sie wollen einen Laden? Dann müssen Sie zahlen. Aber wie kann ich Ihnen blind vertrauen? Haben Sie sowas schon mal gemacht? Klar. Ich habe beim Jahrmarkt in Sirsa illegalerweise einen Stand gehabt. Kommen Sie, na los! Aber wie haben Sie das denn geschafft? Sind Sie von der Polizei? Warum stellen Sie so viele Fragen? Sagen Sie mir, ob Sie einen Laden wollen. Ansonsten tun Sie, was Sie wollen. Ich habe wirklich viel zu tun. Also ich wollte Ihnen nur helfen. Niemand kümmert sich hier um andere. Nein, Sir. Wissen Sie, die Sache hat mit viel Geld zu tun. Eine Menge Geld wird die Besitzer wechseln. Ich mache mir also Sorgen. Hm? Ich mein's nicht böse. Wie gesagt, also nur so unter uns. Ich habe den Stand durch unfaire Mittel bekommen. Hören Sie mir gut zu. Das ist nicht der richtige Ort, um darüber zu sprechen. Ja? Ich bringe Sie heute Abend zu jemandem, der Ihnen weiterhilft. Einverstanden? Heute Abend? Ja, heute Abend treffen wir uns hinter der alten Schule. Okay, dann sehen wir uns heute Abend. Ich habe etwas Wichtiges vergessen. Wenn der Deal steht, kriege ich 20% von Ihnen. Sicher. Wenn der Deal steht, dann bekommen Sie das Geld. Gut, die Sache ist abgemacht. Und jetzt verschwinden Sie schnell von hier. Wir wollen doch nicht, dass jemand Verdacht schöpft. Ja. Okay, wir sind fertig für heute. Die Arbeit ist getan. Kommen Sie nächste Woche mit Ihren Anträgen wieder. Also akzeptieren Sie unsere Anweisungen. Wir dürfen nicht mehr als 3 Anträge am Tag annehmen. Bitte akzeptieren Sie meinen Antrag. Was ist... Kommen Sie nächste Woche wieder. Sie sollen verschwinden. Kommen Sie nächste Woche wieder. Kommen Sie nächste Woche wieder. Gehen Sie bitte. Kommen Ich Sie habe nächste Woche Feierabend. wieder. Alle Anträge Danke. werden akzeptiert. Kamla. Euer Tee. Wo ist denn meine Tochter? Wo ist Payal? Ihr ist eingefallen, dass Latou heute früher aus der Schule kommt, also ist sie nach Hause gegangen. Also, das überrascht mich jetzt. Ich habe sie eingeladen, aber sie geht ohne Bescheid zu sagen. Nein, Kamla. Versteh sie bitte nicht falsch. Ihr Sohn ist noch so jung. Es ist ihre Pflicht, sich gut um ihn zu kümmern. Sie ist nach Hause gegangen. Sie wird sicherlich bald wiederkommen. Ganz sicher. Du wirst sehen. Raghuveer.
Wenn ihr Beweise wollt, dann sorgt dafür, dass Raghuveer bereit ist, vor Gericht zu gehen. Wir werden ihn zwingen, die Wahrheit zu sagen. Dann wird alles klargestellt. Gehen wir heute Abend zu den Alavats. Bringen wir ihn dazu, die Wahrheit zu sagen. Hey, Bado! Was ist mit dir? Warum bist du denn ganz bleich geworden? Sag doch mal, wer ruft dich da an? Es ist nichts, Kamla. Raghuveer ruft an. Einen Moment. Ja, Raghuveer? Komal, ich komme mit Malati nach Hause. Was ist los? Warum bist du so still? Warum sagst du nichts? Alles in Ordnung, Raghuveer. Wann kommt ihr denn? Heute Abend natürlich. Okay. Du musst etwas für mich tun. Malati hat endlich mal einen Wunsch geäußert. Sie würde gerne Baigan Bata und Zwiebelpuffer essen. Und zwar von dir zubereitet. Diesen Wunsch werde ich ihr gerne erfüllen. Das gefällt mir sehr. Und wir werden bald wieder da sein. Okay. Was ist los? Malati und Raghuveer kommen her und ich weiß nicht, wo Lucky ist. Ich mache mir Sorgen, dass ich es vielleicht nicht schaffe, Raghuveer vor einer Demütigung zu bewahren. Ja, Bado? Lucky, Raghuveer hat angerufen. Er hat gesagt, dass er unterwegs ist und heute Abend nach Hause kommt. Das ist ein Problem. Was sollen wir jetzt tun? Lucky, sag, hast du etwas über den Betrüger herausgefunden? Nein, Bado, ich habe noch nichts herausgefunden. Aber es gibt einen Hoffnungsschimmer. Wirklich? Erzähl es mir. Da war ein Mann, der hatte illegal einen Stand beim Jahrmarkt. Er hat mich gebeten, ihn hinter der Schule zu treffen. Da will er mir sagen, wie ich illegal an einen Laden komme. Ich treffe ihn heute Abend. Ich schlage ihn zusammen und dann lasse ich mir den Namen des Betrügers nennen. Das sind großartige Neuigkeiten. Ich hoffe, alles klärt sich auf, bis Raghuveer nach Hause kommt, damit er nicht gedemütigt wird. Du hast recht, Bado. Das ist genau das, was ich will. Keine Sorge, ich werde das schon schaffen. Ich bin sicher, dass du Erfolg haben wirst, Lucky. Halt mich auf dem Laufenden, okay? Sicher, ich halte dich auf dem Laufenden. Kümmere dich bis dahin um alles zu Hause, okay? Ja. Oh, Teji, lern dich mal zu beherrschen. Was, wenn uns jemand sieht? Eines Tages wirst du deswegen noch in Schwierigkeiten geraten. Niemand wird uns sehen. Wer ist überhaupt da? Ich versuche schon, dich zu erwischen, seitdem du vom Unterricht zurückgekommen bist. Und du antwortest mir nicht mal richtig. Ich bin Teji, mach mich also nicht crazy. Es ist niemand hier. Wenn du nicht reden willst, okay. Aber gib mir einen schnellen Kuss. Na los, komm schon, Süße. Teji, du hast den Verstand verloren. Verrat mir mal was. Schämst du dich denn eigentlich gar nicht? Die schüchtern sind, kriegen nie, was sie wollen. Und warum sollte ich schüchtern sein? Aber du bist so hübsch, dass ich mich in deiner Nähe nicht kontrollieren kann. Jetzt, gib mir schnell einen Kuss, nur einen kleinen. Teji, überrede mich nicht dazu. Hör mal. Lass mich gehen, bevor uns jemand hier sieht. Hör zu. Es ist okay, wenn du mich nicht küssen willst. Wie wär's denn stattdessen mit einer Kusshand? Rede nicht mit mir über solche Dinge. Lass mich. Hören Sie, Kamla muss Ihnen aus Versehen meine Nummer gegeben haben. Ich will keine Gesichtsbehandlung. Ich brauche gar keine Hä? Hören Sie. Hat er mir gerade eine Kusshand zugeworfen? चोरी चोरी तेरी मेरी लव स्टोरी चलने दे चोरी चोरी तेरी मेरी लव स्टोरी चलने दे
चुपके से चुराई है जो खट्टी मीठी इमलियों को चुपके से चुराई है जो Bitte. इमलियों को निकलने दे चोरी चोरी तेरी मेरी लव स्टोरी Hallo? Ma'am? Hallo? Ja, hallo. Hallo. Nein, ich wollte fragen, ob ich gleich zu Ihrem Schönheitssalon kommen dürfte. Haben Sie noch einen Termin frei? Ich hätte doch gern eine Gesichtsbehandlung. Ich glaube, ich bin zu spät. Wie finde ich heraus, was hier vor sich geht? Entschuldigung? Guten Tag. Guten Tag. Die Tontöpfe, die ich von Ihnen gekauft habe, waren wirklich toll. Mein Sohn hat sie beim Spielen kaputt gemacht. Das ist kein Problem. Sie können neue bei mir kaufen. Ich habe viele Tontöpfe mit neuen Designs. Ist das so? Kommen Sie mit. Moment bitte. Sie sind's. Ich bin in sehr großen Schwierigkeiten. Deswegen bin ich zu Ihnen gekommen. Was ist Ihnen denn so Schlimmes passiert? Ich bin eigentlich hierher gekommen, um ein Missverständnis aus dem Weg zu räumen. Wissen Sie, ich konnte keine der Wassermelonen behalten, die Sie mir gegeben haben. Was meinen Sie? Also, was ich meine... Sie haben mir doch die Wassermelonen gegeben. Ich konnte keine einzige behalten. Ich habe sie alle Raghuveer Alawat gegeben. Was sagen Sie da? Ich sage die Wahrheit. Ich bin eine arme Frau. Ich komme gerade mal so über die Runden. Ich weiß nur, wie ich mein Kind zur Schule schicke. Mein Mann arbeitet für Raghuveer Alawat. Ich bin nicht in der Position, um ihn um meinen Anteil zu bitten. Nein, nein. Bitte weinen Sie nicht. Beruhigen Sie sich. Alles wird wieder gut. Sir, wir stehen vor einem großen Problem. Die Dorfbewohner werden heute Abend sich beim Haus der Alawats einfinden, um Raghuveer Alawat zu fragen, wer der Betrüger ist. Wenn ich in irgendeiner Weise zusammen mit Raghuveer Alawat in den Betrug verwickelt werde, ist mein Leben zu Ende. Bitte helfen Sie mir doch. Was soll ich denn tun? Was wird meine Familie durchmachen müssen? Wissen Sie, nur arme Personen können einander nachempfinden. Wer hilft mir dieses Mal? Sie sind wie ein Bruder. Nein, nein. Nicht weinen. Sie sehen mich als Bruder an. Ich kann doch meine Schwester nicht weinen sehen. Ich werde persönlich dafür sorgen, dass Sie mit dem Betrug nicht in Verbindung gebracht werden. Der wahre Übeltäter ist Raghuveer Alawat. Und er wird teuer für das bezahlen, was er getan hat. Ich warte auf heute Abend. Denn heute Abend werde ich ihn vor der ganzen Welt bloßstellen. Beruhigen Sie sich und gehen Sie nach Hause. Ich werde mich darum kümmern. Machen Sie sich keine Sorgen, bitte. Vielen Dank. Oh Gott, was Leute wie ich tun, nur damit es ihrer Familie gut geht. Oh Gott. Ich wollte Raghuveers Ruf gar nicht beflecken und ihn demütigen, indem ich ihn in die Sache reinziehe. Aber was kann ich tun, Shiva? Ich tue das nur für das Wohl meiner Familie. Bitte vergib mir. Bitte, Shiva, rette mich dieses Mal aus dieser Situation. Ich werde nie wieder Fehler machen. Bitte bewahre mich dieses Mal vor Schwierigkeiten, Shiva. Oh, Pinky, ich kann keine meiner Aufgaben erledigen, wenn du nicht da bist.
Ich verliere den Verstand. Ich sehe überall nur Pinky, wo ich auch hinschaue. Rana? Was redest du denn da? Das sind keine Fantasien. Ich bin wirklich zurück. Ich bin wirklich zurück. Pinky? Wolltest du nicht erst in 2 Tagen wiederkommen? Ja, aber ich dachte, dass ich heute zurückkomme und dich überrasche. Gefällt dir die Überraschung nicht? Was? Was sagst du da? Ich liebe Überraschungen. Ah! Was tust du da, Rana? Lass mich runter, Rana. Ja, Kamla? Mensch, Pinky, jetzt warst du so viele Tage weg. Hättet ihr beiden nicht noch warten können, wieder zusammen zu sein? Du hättest vorher die Familie begrüßen und dir besser erst noch meinen Segen holen sollen. Kamla, du verstehst das falsch. Der Priester hat mir gesagt, dass ich zuerst den Segen meines Mannes holen soll. Und er hat mir gesagt, dass ich ihm dann die heiligen Gaben geben soll und danach alles gut sein wird. Gaben? Ja, Gaben. Gaben? Gaben. Bitteschön. Oh. Gott segne dich, Pinky. Du hast das Richtige getan, indem du auf den Priester gehört hast. Wenn du fertig bist, dann komm bitte schnell in mein Zimmer. Okay, Pinky? Meine Füße tun mir weh. Du musst meine Hände und Füße massieren. Wie bitte? Rana, keine Sorge. Sie kann jetzt mit dir Zeit verbringen. Ich hab doch nur Spaß gemacht. Du brauchst dir wirklich keine Sorgen zu machen. Hast du verstanden? Du dummer Kerl. Sie ist... Meine Mama ist fort. Ja, das ist sie. Wo ist dieser Kerl? Es ist Abend und er ist nicht da. Ich habe es satt, auf ihn zu warten. Wenn der Kerl mich getäuscht hat, werde ich richtig sauer. Ich muss das klären, bevor Mom und Dad nach Hause kommen. Sonst wird's schlimm enden. Was mache ich jetzt? Hey du, wer bist du? Was ist das? Ich weiß nicht. Mein Onkel hat gesagt, dass ich Ihnen das geben soll. Er konnte nicht kommen, also hat er mich geschickt. Aber warum konnte er denn nicht kommen? Weißt du was? Bring mich zu deinem Onkel. Nein, nein, ich weiß nicht, wo er wohnt. Wir sind nur entfernt miteinander verwandt. Er hat mir nur gesagt, dass ich Ihnen das geben soll. Er hat mir auch gesagt, dass diese Wassermelone helfen würde. Was? Hey, hör mal, hey! Was soll das? Ich dachte, ich finde heraus, wer den Betrug begangen hat. Das war wohl nichts. Eine Melone. Der Kerl hat mich zum Narren gemacht. Die würde ich ihm gern über dem Kopf zerschmettern. Wir müssen einfach vorsichtig sein. Heute werde ich noch einige Sachen sagen. Das ist ja wirklich... Das geht ja wirklich nicht. Gott, bitte verschone mich vor einer Demütigung. Ja, wir werden sehen. Warum sind die hier? Ist in meiner Abwesenheit irgendetwas Schlimmes passiert? Guten Abend. Hallo, ich grüße Sie. Hallo, was ist los? Warum sind Sie alle heute Abend hergekommen? Ist denn etwas vorgefallen? Ja, Kailash, wir sind wegen etwas Wichtigem hier.
Zuallererst möchten wir uns bei Ihnen entschuldigen, dass wir ohne Ankündigung hergekommen sind. Aber wir hatten keine andere Wahl. Die Sache ist die Leute möchten mit Ihnen sprechen. Deswegen sind wir hier. Okay, dann sagen Sie, was los ist. Noch nicht. Wir würden gerne warten, bis Raghuvír wiederkommt. Wissen Sie, die Sache betrifft ihn persönlich. Okay, er wird jeden Moment kommen. Gedulden Sie sich. Okay, lassen wir ihn kommen. Wir reden dann mit ihm. Was meinen Sie? In Ordnung, das klingt gut. Okay, wie Sie wollen. Oh Gott, ich frage mich, wo Lucky ist. Malati und Raghuvír sind jeden Moment hier. Gott, bitte sorg dafür, dass alles gut geht. Da kommt Raghu. Oh, wow. Das ist großartig. Scheinbar weiß jeder, dass wir heute ankommen. Oh nein, Raghuvír ist hier. Wo steckt Lucky nur? Hallo. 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 Hallo, Kamla. Kailash, hallo. Was ist los, Kailash? Warum sind so viele Leute hier? Was soll das? Weißt du, Raghu, diese... Bitte, Kailash. Ich rede mit ihm. Wissen Sie, Raghuvír, die Leute möchten mit Ihnen über etwas sprechen. Deswegen sind Sie hergekommen. Okay, reden Sie. Nun wissen Sie, Sie wollen... Warten Sie, Sir! Ich schlage vor, dass wir auf Lucky warten. Es wäre besser, Sie sprechen mit ihm statt mit Raghuvír. Irgendetwas stimmt hier nicht. Irgendetwas Schlimmes ist passiert. Genug. Wir haben genug gewartet. Wir können nicht länger warten. Wir wollen heute ein paar Dinge klären. Oder, Leute? Ja, Sie haben recht. Was ist los? Wir alle haben das importierte Motorrad gesehen, das Sie Ihrem Sohn geschenkt haben. Er hat im ganzen Dorf damit angegeben. Schämen Sie sich nicht, dass Sie uns betrogen haben? Warum haben Sie Ihrem Sohn von unserem Geld ein Motorrad gekauft? Nachdem Sie uns ausgenommen haben, haben Sie uns anschließend auch noch betrogen. Wir haben Ihnen vertraut. Und Sie haben unser Vertrauen schändlich missbraucht. Sie haben uns betrogen, Raghuvír. Sie haben sicherlich den Dorfbewohnern geholfen, aber Sie haben sich als Betrüger herausgestellt. Sie haben den Jahrmarkt organisiert und die Dorfbewohner ausgetrickst. Sie haben uns schamlos ausgenutzt. Sagen Sie, was haben Sie damit erreicht, Raghuvír? Warum haben Sie uns arme Leute betrogen? Gut gespielt. Das ist wundervoll. Das gefällt mir. Eine Anschuldigung nach der anderen. Wovon reden Sie? Ich verstehe gar nichts. Lucky, wo steckst du? Bitte komm schnell her und beweis allen, dass die Anschuldigungen gegen Raghuvír nicht stimmen. Sie haben etwas sehr Falsches getan. Hey! Ich habe genug von Ihrem Unsinn. Wagen Sie es ja nicht, noch etwas zu sagen. Wenn jemand von Ihnen noch irgendetwas gegen Raghuvír sagt, dann schlag ich Sie alle zusammen. Sie schämen sich wohl nicht. Schämt sich niemand von Ihnen? Dieser Mann hat Sie immer unterstützt. Er hat Ihnen in schwierigen Zeiten immer seine Hand gereicht. Und Sie erheben hier falsche Anschuldigungen gegen ihn. Was war das mit dem Motorrad? Raghuvír hat Laka das importierte Motorrad nicht geschenkt. Ich habe es ihm geschenkt. Ich. Es war ein Geschenk für seinen Sieg. Lassen Sie es sein, Kailash. Hören Sie auf, uns hinters Licht zu führen. Sie können uns nicht täuschen.
Sie sind Ragovirs Bruder. Er wollte sich nie bessern. Er lässt sie nicht vorankommen. Er hat ihnen nie die Chance gegeben, sich weiterzuentwickeln. Genug! Bitte hören Sie auf mit diesen erniedrigenden Anschuldigungen. Babai, sieh nach, ob Lucky zurück ist. Hören Sie mal, Sie sind ganz schön rücksichtslos. Ja, schämen Sie sich denn überhaupt nicht? Sie haben doch alle Ihren Verstand verloren. Wissen Sie denn nicht, wie Sie mit einem Mann, der schon so viel geleistet hat, reden sollten? Hören Sie auf damit. Ich schwöre, ich schlag Sie zusammen. Haben Sie verstanden? Das darf doch nicht wahr sein. Kamla, Sie sind die ältere Schwiegertochter der Familie. Sie haben in diesem Haus nichts zu sagen. Sie sind ein leichtes Opfer. Reden Sie uns nicht ein, dass wir das ertragen müssen. Hey, hey Sie. Rana, nicht. Nein, Rana, nicht. Nein. Beruhige dich. Sicher, bringt uns um. Ihr habt sonst nichts Besseres zu tun, oder? Ihr habt schon unser Geld geklaut. Dann könnt ihr uns auch gleich umbringen. Zeig mir deine Ringerkünste. Das ist es, was man dir beigebracht hat. Warum bleibst du so still? Beruhigen Sie sich. Lucky, warum hast du so lange gebraucht? Die Dorfbewohner beschuldigen Ragovir, ein Betrüger zu sein. Du sollst... Eine Melone? Sie haben unsere Fragen noch nicht beantwortet. Warum haben Sie so etwas Abscheuliches getan? Sagen Sie schon, warum bleiben Sie still? Na los, wir wollen eine Antwort. Los, Na los. machen Sie den Mund auf, sagen Sie etwas. Warum bleiben Sie so still? Haben Sie keine Meinung dazu? Antwort! Ragu! Lucky, was ist denn los, Rago? Geht es dir gut? Ja. Mir geht's gut, Malati. Alles gut. Dein Dad ist mutig und kümmert sich um solche Dinge. Ich gebe nicht einfach auf und gebe den Löffel ab. Sagen Sie, was Sie wollen. Damit das klar ist. Ich habe sehr viel erlebt. Ich könnte Ihnen Dinge erzählen, die Sie mir nicht glauben würden. Vielleicht gehört auch dieser Tag dazu. Sie können sagen, was Sie wollen. Ich höre zu. Ragovir, wir fallen nicht auf Ihre Geschichten rein. Hören Sie auf, uns abzulenken und reden Sie nicht länger um den heißen Brei herum. Ja, kommen Sie auf den Punkt. Seien Sie ehrlich zu uns. Warum foltern Sie uns Dorfbewohner eigentlich? Warum? Warum bringen Sie uns um unser Geld? Warum haben Sie unser Geld genutzt, um ein importiertes Motorrad für Ihren Sohn zu kaufen? Warum? Sagen Sie schon. Ja, wir wollen eine Antwort. Ja, wir wollen eine Antwort. Sie Lügner! Warum sind Sie nicht aufgetaucht? Warum haben Sie Ihr Wort gebrochen? Sie haben ein Kind mit Wassermelone geschickt. Warum waren Sie nicht da? Oh Gott. Lucky ist extrem wütend. Er redet immer dummes Zeug, wenn er wütend ist. Ich hoffe, dass sich durch seine Wut nicht die Situation verschlimmert. Antworten Sie mir! Laka, nein! Hör auf! Oho, Sie sind also der Kerl, der sich am Morgen als jemand anders ausgegeben hat. Seht ihn euch an. Das ist der gleiche Kerl, der so ein Theater gemacht hat und einen klimatisierten Laden mieten wollte, damit er uns um unser Geld bringen kann. Du hast getrickst und wolltest einen klimatisierten Laden mieten, weil du deinen Dad aus den Schwierigkeiten ziehen wolltest. Unglaublich, oder? Habt ihr das gesehen? Sie haben alle ein Talent, andere zu täuschen. Ich wusste ja nicht, dass dieser Ringkämpfer sowohl schlau als auch hinterhältig sein kann. Ich hatte keine Ahnung. Seien Sie bitte still.
Hast du dich verkleidet und etwas Falsches getan? Na bitte. Sie haben ihr eigenes Grab gegraben. Nun werde ich da nicht mehr reingezogen. Da bin ich sicher. Alles geht seinen Weg. Wäre Rana mit dem Motorrad gefahren, hätten sie Rana, Kailash und mich beschuldigt. Dann hätten sie unser Leben vermiest. Oh mein Gott. Was haben wir getan, dass wir das verdienen? Sie demütigen uns. So etwas hätte ich nie zu träumen gewagt. Hast du Beweise gefunden, Lucky? Nein, Bardot. Ich habe alles versucht. Ich konnte nichts finden. Wir müssen beweisen, dass die Anschuldigungen gegen Raghuveer falsch sind. Sonst werden die Dorfbewohner hiermit nicht aufhören. Nein, Laka. Ich will darüber nicht weiter diskutieren. Ich habe Ihrem Unsinn lange genug zugehört. Sie reden dummes Zeug und ich muss all das ertragen. Und jetzt möchte ich die Wahrheit herausfinden. Laka, sag es mir. Ist da auch nur ein Fünkchen Wahrheit dran? Hast du so etwas getan? Lüg mich nicht an! Also, Dad, heute Morgen... Hey, Lucky, hör mal. Du hast dieses Motorrad doch auf illegale Weise gewonnen. Das Motorrad ist das Ergebnis unserer Arbeit. Raghuveer hat uns ausgenommen, das weißt du. Ich verstehe es auch nicht. Ich frage mich, wer der Übeltäter ist. Es ist doch gar nicht schlimm, wenn wir den Schuldigen nicht finden. Wir können ihn doch auch zu uns führen. Ihr beiden. Verbreitet im Dorf ein Gerücht über das neue Projekt von Haryanas Regierung an der Autobahn von Sirsa. Sie werden ein klimatisiertes Einkaufszentrum eröffnen. Und es gibt noch freie Läden. Na, habt ihr das gehört? Der Sohn ist schlimmer, als es der Vater ist. Hey! Passen Sie auf, was Sie sagen. Sie können uns nicht einfach so wegscheuchen. Hören Sie auf, Spielchen mit uns zu spielen. Wir sehen jetzt klar, die Wahrheit liegt offen vor uns. Geben Sie endlich zu, dass Sie einen großen Fehler gemacht haben, wenn Sie noch ein Gewissen haben sollten. Geben Sie doch endlich Ihre Fehler zu. Bitte, ich flehe Sie alle an, beenden wir diesen Streit. Hier und jetzt. Ziehen wir das nicht weiter in die Länge. Niemand in dieser Familie war Teil dieses Betrugs. Wir haben nur so getan, als könnten alle klimatisierte Läden mieten, damit wir den Schuldigen finden. Bitte glauben Sie mir. Wir sind unschuldig. Bitte glauben Sie uns. Bitte. Oh, wow. Zuerst haben Sie uns unser Geld abgeknöpft und nun machen Sie uns eine Szene. Wir brauchen keine heuchlerischen Entschuldigungen. Wir wollen Gerechtigkeit. Verstanden? Wir wollen Gerechtigkeit. Lassen Sie mich ausreden. Der Jahrmarkt wurde von Bardot, Payal, Shankar und mir organisiert. Bitte glauben Sie mir, niemand von uns ist schuldig. Aber wenn Sie davon wirklich überzeugt sind, dass jemand aus meiner Familie schuldig ist, dann nennen Sie mir die Person. Sie wollen gerne Gerechtigkeit erfahren. Glauben Sie mir. Wir werden die Übeltäter bestrafen. Wenn Sie sich trauen, dann nennen Sie uns Namen. Los, wer ist der Übeltäter? Das ist ja ein schlauer Weg, dem zu entkommen. Sie behaupten einfach, unbestechlich zu sein und lassen uns wie Übeltäter aussehen. Du spielst Spielchen mit uns, Laka. Wenn jemand den Namen der Person nennt, werdet ihr sie doch zu Brei schlagen. Wo sollen dann die Kinder hin? Sie werden verhungern. Der Übeltäter entkommt, wenn wir nicht vergeltende Maßnahmen treffen und weiter hier rumstreiten. Du versuchst nur, uns abzulenken.
Wir sind absolut sicher, dass Raghuveer Alawat hinter diesem Betrug steckt. Ja, genau das tut er. Ja, das stimmt. Ja, so sehe ich das auch. Ja, das tut er. Mom? Malati! Malati! Mom! Holt ein Glas Wasser! Hebt sie hoch! Oh Gott, diese Sache wendet sich zum Schlechteren. Bitte rette mich, bevor etwas Schlimmes passiert.